So, und damit herzlich willkommen zurück bei Battlefield. Scheiße, keine Munition mehr. Zerstöre den Panzerzug. Bin unterwegs. Was gibt's da? Nee. Jetzt soll ich hier einfach drauf schießen oder was? Ich muss doch irgendwie ein Geschütz oder sowas bekommen. Ach, da oben. Ja, wir müssen hier diesen komischen Zug platt machen. Dafür gönne ich mir diverse Geschütze. Ja gut, dann sei es so. Nochmal! Genervt. So. Ach, warte. Ich sollte erstmal irgendwo in Deckung gehen. So, dann suchen wir uns hier immer wieder mal Angriffspunkte. Ich weiß jetzt natürlich nicht, wie es mit den Flugzeugen aussieht. Ob ich die abschießen sollte. Oh shit, ihr seid ja hier Typen. Schießt. Okay, Flugzeuge sind böse. So, warte. Ich brauche ein bisschen Energie und dann laufe ich. Versprochen. So, ich mach los. Komm schon. Wer hupt da? Oh oh. Der war nichts. Normal. Bevor sich ausgerichtet hat. Fuck. Okay, so langsam glaube ich, komme ich dahinter, wie der zu machen ist. Geschütz. Gib mir ein Flugzeug und hol sie alle runter. Was bist du denn? Nee. Mörser! Seh nix. Ja genau, jetzt lad nach. Weg. Na komm, mach auf. Hui. Scheiße, das ist im Arsch.
brauche mehr Panzerbüchsen. Die helfen mir jetzt nicht viel weiter. So, der kommt bestimmt gleich auf mich. So, weg, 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 weg. So, jetzt wird langsam die Munition auch noch knapp. Das ist ein krasser Kampf. Der macht Laune. So, wenn wir langsam hier die Möglichkeiten ausgehen. Hier noch irgendeine Lafette Panzergranate da hinten. So, komm schon. Shit. So, komm, lauf da hinten. Puh, ich brauche eine andere Waffe. Oder zwei andere Waffen am besten. Ach, normale Granaten, mit denen kann ich nichts anfangen. Mit denen kann ich auch nichts anfangen. Da ist noch eine. Ich brauche ihn zu essen. Komm schon, komm schon. Irgendwo muss da noch was sein. Ach, guck mal hier. Hauptsache, wir finden hier irgendwelche Memoiren. Würdest du die vielleicht mitnehmen? So, Panzerbüchse? Nee, Granaten. Sind auch gut. Oh, warte, Pferd! Aber vielleicht finden wir da noch irgendwas. So, komm, dreh deine Kurve und komm ran hier. Wow. Sieh ja. So, ich muss den Zug zerstören. Ihr entschuldigt mich. So, sag mir bitte, dass hier oben noch ein Geschütz steht. Lad nach. Und Feuer. Kann süß oder bitter sein. Was sagst du dazu, Sarah?
Und du hast recht, wir müssen größer denken und handeln. Also auf zum Suezkanal. Sag mal, was weißt du über Schlachtschiffe? Ja, so wie ich das sehe, glaube ich, sind wir durch. Erinnert euch an uns, eine abschließende Nachricht vom Battlefield 1 Team. Wir gedenken an jene, die gedient haben. Ja gut, Freunde, dann bleibt mir jetzt gerade eigentlich nichts anderes zu sagen, als es war ein sehr kurzes Spiel. Grafisch ein sehr, sehr geiles Spiel. Und ich glaube, das, was die rüberbringen wollten, diese Schrecken des Schlachtfeldes, das haben die, glaube ich, ganz gut hingekriegt. Und ich bin gespannt, wenn der nächste Teil von Battlefield rauskommt, der Zweite Weltkrieg und wie es dann dort in der Kampagne sein wird. Ich werde jetzt noch das abschließende Video abspielen. Sage danke fürs Einschalten an euch. Und mal gucken, womit es das nächste Mal weitergeht. Macht es gut und Tschüssikowski. Eines Tages wird all das hier vorbei. Und der Krieg, der alle Kriege beendet, gewonnen sein. Von wem auch immer. Dann werden die Waffen schweigen. Gras wird wachsen. Und all das hier überwuchern. Das Land wird sich selbst heilen. Wie immer. Wir werden dann längst tot. Aber vielleicht nicht vergessen sein. Wenn sich die Geschichte auch nur an jeden Tausendsten von uns erinnert, wird die Nachwelt erfahren, wer wir waren und was wir getan haben. Wie wir lebten, wie wir kämpften und wie wir starben. Wenn all das hier vorbei und der Krieg gewonnen ist, werden sich die Menschen an uns erinnern. Aber bis dieser Tag kommt, halten wir stand. Wir werden dem Tod ins Auge blicken. Und wir werden kämpfen.
When I was a young man, I carried my pack and I lived the free life of a rover. From the Murray's green basin to the dusty outback, I waltzed my Matilda all over. Then in 1915, my country said, son, it's time to stop rambling, 'cause there's work to be done. So they gave me a tin hat and they gave me a gun, and they sent me away to the war. And the band played Waltzing Matilda as we sailed away from the quay. And amidst all the tears and the shouts and the cheers, we sailed off for Gallipoli. How well I remember that terrible day, when the blood stained the sand and the water. And how in that hell that they call Suvla Bay, we were butchered like lambs at the slaughter. Johnny Turkey was ready, he primed himself well, he showered us with bullets and he rained us with shells. And in 5 minutes flat, he'd blown us all to hell, nearly blew us right back to Australia. And the band played Waltzing Matilda as we stopped to bury our slain. And we buried ours, and the Turks buried theirs, and it started all over again. Now those who were living did their best to survive in that mad world of death, blood and fire. And for 7 long weeks I kept myself alive, all the corpses around me piled higher. Then a big Turkish shell knocked me arse over tit, and when I awoke in my hospital bed and saw what it had done, Christ, I wished I was dead. Never knew there were worse things than dying. And no more I'll go waltzing Matilda to the green bushes so far and near, for to hang tens and pegs a man needs two legs. No more waltzing Matilda for me. They collected the cripples, the wounded and maimed, and they shipped us back home to Australia. The legless, the armless, the blind and insane,
proud wounded heroes of Sofla. And as our ship pulled into circular quay, I looked at the place where me legs used to be, and thank Christ there was nobody waiting for me to grieve and to mourn and to pity. And the band played Waltzing Matilda as they carried us down the gangway, but nobody cheered. They just stood and stared, and they turned their faces away. And now every April I sit on my porch and I watch the parade pass before me. I see my own comrades, how proudly they march, reliving the dreams of past glory. I see the old men all twisted and torn, the forgotten heroes of a forgotten war. And the young people ask me, what are they marching for? And I ask myself the same question. And the band plays Waltzing Matilda, and the old men still answer the call.